Hallo und herzlich willkommen bei einem neuen Tutorial, wie ihr Republic at War für die Steam-Version von Empire at War installiert. Also als erstes ladet euch mal den Mod runter, den findet ihr auf der offiziellen Seite. Hier Republic at War, den ladet euch runter. Danach der offizielle Deutschwitz, den ladet ihr euch auch runter. Das habe ich hier gemacht, das sind die zwei Dateien. Dann geht ihr erstmal auf Computer, Tab-3-C. Programme File 86 Steam Steam Apps Common Empire at War Corruption. Öffnet hier Republic at War. So, und jetzt zieht er diesen Mods-Ordner hier rein. In der Bisch, also hier in der Installationsguide steht, dass man die Data auch noch überschieben soll, aber da kam bei mir ein Fehler, und zwar das Fehler war halt, dass mein Kumpel und ich nicht mehr spielen konnten, dass wir nicht die gleiche Version hatten. Da habe ich das, also ich habe das rausgelassen, es ging trotzdem. Macht euch am besten von dem Corruption oder von dem Ganzen hier ein Backup, zieht euch auf den Desktop, falls ihr ausprobieren wollt oder das geht nicht, dann könnt ihr es immer noch mal neu machen und wieder hochladen, ohne dass das Spiel runterladen müsst. Also jetzt zieht den Mods-Ordner rüber. Dann habt ihr das hier schon. Dann geht ihr hier erstmal auf Steam. Bibliothek. Empire at War Gold. Eigenschaften. Startoption festlegen. Und der Pfad muss hier rein. Den tue ich auch nochmal in die Beschreibung rein. Ja, und dann könnt ihr das jetzt schon starten und es wird gehen. Bei mir geht das jetzt gerade nicht mit dem Videoaufnahmeprogramm, da ich alles weiß. Also, es wird jetzt auf Englisch. Jetzt müsst ihr den deutschen Patch noch installieren. Das ist auch recht einfach. Er geht jetzt hier, Republic at War. Installiert es. Und dann steht da noch bei der Installation in Pfad. Zum Beispiel C-Programme, File 86, bla bla. Den müsst ihr ändern, weil der nicht stimmt. Jetzt ist genau dieser Pfad von die hier, also den tut ihr kopieren. Das ist da, wo wir eben den Mods-Ordner reingezogen haben. Dieser Pfad kopiert ihr und fügt ihn dann bei der Installation, wenn so ein Fenster kommt mit dem Pfad, tut ihr das da einfügen. So, und wenn ihr das gemacht habt, geht ihr auf den Patch Mods. Da ist jetzt wieder so ein Mods-Ordner. Geht wieder auf den Corruption, da wo wir eben den Mods-Ordner schon wieder reingemacht haben. Da tut er den Mods-Ordner gerade so in den wieder rein. Dann verschieben und ersetzen. Und ja, dann ist es schon auf Deutsch. Jetzt geht er hier. Star Wars Empire at War Gold. Eigenschaften. Fail, warte. Spiel starten. Ist Force of Corruption. Und das war's. Jetzt könnt ihr spielen mit euren Freunden. Ja, ich hoffe, es hat euch geholfen. Ja, also haut rein. Ciao.